Immer die huere Scheissausländer, die sind für nichts gebrauchen. Es hat noch eine andere alte Frau gehabt, die immer gekommen ist. Sie hat Demenz gehabt und sie hat mich immer Knecht genannt, weil sie gemeint hat, sie ist in der Zeit, wo sie noch so alt war wie ich. Knecht, bring mir eine Glasse. Habe ich die Glasse gebracht. Rum. Noch mehr. Noch mehr. Ja, Frau Meier, wenn ich Ihnen noch mehr Rum drauf tue, dann geht sie runter. Du machst gefälligst das, was ich dir sage. Wer hat dir überhaupt Berechtigung gegeben, zu reden? Geht runter. Die Frau wird feuerrot. Immer die huere Scheissausländer, die sind für nichts gebrauchen. Und immer haben nur die Jobs. Und die Schweizer, die leben vom Existenzminimum. Und weil die Ausländer uns Jobs wegnehmen. Ich habe so gerne dort gearbeitet. Wirklich. Ja, tun wir einen kurzen Themawechsel machen.